Oh, ich nehme auf. Oh, es regnet! Oh, mein Gott! Wow! Bist du wahnsinnig! Du musst schon vorher was sagen, sonst bebe ich jetzt nirgendwo! Wow! Wahnsinn, was haben sie für'n Zeug? Schau dir die Punkten an! Ne, mit was... was fackt was? Das ist ihr Ohr! Ja! Ah! Ah, ja! Bist du wahnsinnig! Ach, der Hund erzieht mich! Ich bin sogar zu weiß! Das hätten wir zu Weihnachten brauchen und nicht nach Weihnachten! Aber bitte! Ah, Wahnsinn! Wie hast du viel da liegt? Ich glaube, Sophie war schon lange nicht mehr. Zumindest bei uns in Österreich nicht. Pfui! Yes! Da überhaupt... Mein Hund hat sich genau in den Schnee reingeschmissen. Und ich habe es leider nicht aufgenommen. Smaki, komm eh mal! Er beidet sich ganz weiß, weil er sich in den Schnee reingeschmissen hat. Ah, Wahnsinn mit dem Hund! Und Lady! Schon wieder, schon wieder! Er will unbedingt in die Wiese! Spaki, langsam! Komm weiter Lady! Spaki! Spaki, was machst du? Spaki, komm wieder rauf! Spaki! Spaki! Ui, es ist total warm draußen und der Schnee verschwindet schon, da drüben ist er komplett weg Ja, das ging ganz schön schnell jetzt, da auch nichts mehr, aber Sonne scheint Da gehen wir jetzt bei Vögel, komm, Lady Er ist schon viel besser, die Steine nerven noch, ich weiß nicht, ob ihr das noch sehen könnt, so Aber Gott sei Dank, und die Sonne scheint Also wenn ich das vorher und nachher gesehen habe, also wenn ich vorspulte, bis es vorher geschneit hat Und jetzt nach ein paar Wochen Alles weg Da hinten hat man noch ein bisschen was Da drüben werden die Steine wegmacht Sehr fleißig Da haben wir noch ein bisschen Schnee Boah, die Steine, sieht sich das? Da sieht man es Das ist ein Horror Das klingt schon schrecklich Da ist noch Schnee Und da hinten ist auch noch viel, wenn man es sehen kann von da Da sind die Steine noch schlimmer Katastrophal Das wird irgendwie ein langweiliger Vlog, kann das sein? Spocky Spocky, warte Willst du auch gefilmt werden? Lady, Lady, Lady Na komm, geh mal Alle beide Guck, die haben gerade hier so ein paar Probleme, du Frau Spocky Spocky Hier ist Spocky Hier ist Spocky Die Lady schwach wird sich weg Kamera Jo, wo ist denn? Jo, wo ist denn? Ich rufe das, was denn? Ich rufe das, was denn? Ja, wo ist denn? Ich rufe das, was denn?